Das ist der Gap RC Dolphin, ein 4 Zoll superleichter FPV Racing Quad. Besteht eigentlich nur aus dem Rahmen, Motoren, einem F4 All-in-One-Board und einer Kamera. Wiegt 144 Gramm und mit 850 mAh 4S-Akku unter 250 Gramm, was man alleine fliegen darf. Alternativ mit dem sehr guten 650 mAh Airline Tattoo Akku nur 222 Gramm. Im Lieferumfang sind Ersatzpropeller dabei, ein Ersatzantennenschutz, 2 Schlüssel und 2 Aufkleber. Mein Quad wurde mit FrSky XM Plus Empfänger geliefert, den ich hier direkt von FCC auf EU-LBT Firmware ändern muss. Dazu werden die Empfängerkabel vom FC abgelötet und an ein JST-Kabel angeschlossen. Das Kabel kommt in S-Port von der Taranis X9 Lite S Funke rein. Auf meiner MicroSD-Karte habe ich immer alle Firmware-Dateien dabei, wähle hier die XM Plus EU-LBT Firmware mit RSSI am Kanal 16 aus und spiele die Firmware auf dem Empfänger. Bei dem Flashvorgang blinken beide LEDs am Empfänger. Jetzt kann der Akku dran. Hier nutze ich aus Sicherheit immer einen Smoke-Adapter, der bei einem Kurzschluss die Elektronik schützt. Zum Binden drücke ich den Knopf am Empfänger und stecke den Akku an. Jetzt sollte die LED am Empfänger dauerhaft leuchten. An der Funke wähle ich ACC-ST D16-Protokoll aus und dann starte ich das Binden. Jetzt blinkt die LED am Empfänger und der Quad ist gebunden. Jetzt Akku raus und rein und schon kann ich die unter Betaflight eingestellte Kanäle mit der Funke testen. Die Motoren piepsen und gehen an. Nun kann ich endlich fliegen. Hier verwende ich den 58 mAh 4S Airline Akku und fliege mit der HDO2 Brille. Der Quad hat eine KDX EOS 2 Kamera eingebaut, die okay ist. Aber ich hätte hier lieber eine KDX Ratel Nano Kamera, die besser ist. Die schwarze Haube ist aus einem gedruckten, weichen TPU-Material. Die 1507 3200 kV Motoren sind perfekt für 4S Akku. Haku-Prop 4040 robuster Propeller und unten der gute Tattoo Airline Akku. Und wie es zu erwarten ist, ist der Quad ein richtig schnelles, tolles Spielzeug. Er fliegt super schnell und aggressiv. Bei einem 4 Zoll Quad mit nur 250 Gramm kann man das auch erwarten. Innen sind ein F4 FC mit 20 Ampere SCs eingebaut, die jede Belastung hier durchhalten. Der Gap RC Dolphin ist bereits sehr gut ab Werk eingestellt. So muss man unter Betaflight nur noch den Empfänger und die Schalterbelegungen einrichten und schon kann man super gut fliegen. Die KTX Turbo EOS 2 Kamera liefert ein sauberes Bild, obwohl ich hier lieber eine Ratel Nano hätte, die noch ein besseres Bild liefert. Der Videosender ist sehr gut und das hier mit nur 25 mW eingestellt. Bis 200 mW kann der VTX geschaltet werden. Ich finde die leichte Drohne genial. Fliege zum ersten Mal ein 4 Zoll Quad mit unter 250 Gramm und er ist richtig gut. Man spürt die Beschleunigung, die schnelle Reaktion der Drohne und hat das Gefühl, dass der Quad in der Luft schwebt. An dem Quad kann ich hier nichts bemängeln. Alles ist perfekt. Die Arme von dem Quad sind gut steif und robust genug. Sorgen mache ich mir eher um die Plastikantennenhalter, die bestimmt nach einem Sturz abgebrochen sind. Einen kleinen Nachteil hat schon diese leichte Drohne. Sie ist nicht so robust. Wenn man bei Vollgas abstützt, dann ist garantiert was gebrochen oder die ganze Kamerahaube ist verzogen. Aber das ist mir egal. Der Gap RC Dolphin fliegt so gut und schnell, was mir viel wichtiger ist, als eine robuste und zu schwere Drohne. Also holt euch den Gap RC Dolphin und ihr werdet es erleben, wie gut der Quad fliegt mit über 4 Minuten Flugzeit.